Bereits diese Woche werden die ersten Unternehmen der Mag 7 ihre Quartalsberichte vorlegen. Wie im letzten Video schon versprochen, werden wir heute die Amazon-Aktie fundamental bewerten. Ist Amazon derzeit fair bewertet oder sollten wir lieber auf der Seitenlinie abwarten? Das alles nach einem kurzen Intro. Pausiert euch bitte den Disclaimer, liest ihn euch in Ruhe mal durch und dann würde ich sagen, legen wir los. Bevor wir in die fundamentale Analyse von Amazon reingehen, möchte ich 2, 3 Kleinigkeiten hier aus der Charttechnik mit euch durchgehen, aber keine Sorge, wir werden uns nicht allzu lange hier aufhalten. Wir sehen, im Jahre 2022 hat Amazon hier richtig stark verloren im Bärenmarkt. In der Spitze waren das 56%, da ist aber auch der ganze Gesamtmarkt eingebrochen. Die haben auch im Jahre 2022 einen Aktiensplit durchgeführt, 20:1 damals. Und sie haben, und das muss man denen wirklich positiv anrechnen, ein Aktienrückkaufprogramm gestartet, genau zu diesem Zeitpunkt und haben für 6 Milliarden US-Dollar eigene Aktien zurückgekauft. Nachdem der Bärenmarkt vorbei war, ging es wirklich für Amazon super nach oben. Die haben ein All-Time-High nach dem anderen rausgeholt. Und dann kam das Jahr 2025. Dann ging es erst einmal für Amazon runter und zusätzlich kam noch der altbekannte Zollandrohungskrieg von seitens Donald Trump und wir sehen hier in der Spitze hat Amazon 33% verloren. Nachdem aber die Anspannungen hier vorbei waren, ging es wirklich um 59% schön nach oben, ein neues All-Time-High rausgeholt, aber wir bewegen uns jetzt wieder in einer Range, genau unterhalb sogar dem alten All-Time-High aus dem Jahre 2025. Und natürlich fragt sich der eine oder andere, okay, ist derzeit Amazon fair bewertet, sollte ich einsteigen oder sollte ich lieber die Füße stillhalten, weil wir kennen auch das Spiel, wenn jetzt eine Aktie so lange schon in einer Seitwärtsphase läuft und die Quartalsberichte jetzt dementsprechend bald kommen werden, kann es natürlich passieren, wenn die positiv ausfallen, dass eine Aktie um 10%, 15% einfach rausschießt. Und aus dem Grund, weil wir einfach in der Charttechnik uns das alles nicht so schön anschauen können, habe ich mich irgendwann mal entschieden, fundamental Aktien zu bewerten und deswegen mache ich für euch diese Videos. Es macht mir auch richtig Spaß. Und ich blende euch aber jetzt etwas ein und da seht ihr, ich bin selber investiert. Amazon ist derzeit meine zweitgrößte Position im Portfolio. Und nur, dass ihr eins wisst, es ist natürlich keine Anlageberatung hier, es ist nur meine persönliche Meinung und dient nur der Unterhaltung. Das muss ich einfach hier aus rechtlicher Sicht mit euch klären. Aber ihr solltet trotzdem meine fundamentale Analyse mit doppelter Vorsicht genießen. Warum? Weil ihr kennt das Spiel, wenn jemand selber investiert ist, kann es sein, dass er sich die Aktie schöner redet, wie sie in Wirklichkeit ist. Und nachdem wir das jetzt alles geklärt haben, würde ich sagen, lasst uns jetzt Amazon fundamental bewerten. Ich fange immer mit der fundamentalen Analyse mit den Marktdaten an und dann sehen wir, dass Amazon derzeit bei 238 US-Dollar gehandelt wird. Das sind umgerechnet 200 Euro. Wir haben eine Marktkapitalisierung von über 2,5 Billionen US-Dollar und somit wird Amazon hier auf Platz 5 der weltweit größten Unternehmen katapultiert. Ein Kurs-Gewinn-Verhältnis von unter 34. Übrigens, das KGV war immer von großer Bedeutung für die Legende Peter Lynch und da sind wir jetzt derzeit sehr moderat noch unterwegs, wenn wir uns die historischen KGVs mal anschauen. Auf die letzten 12 Monate haben wir ein Gewinn je Aktie von 7,08 $, aber ein kleiner Punkt, den ich hier schon mal negativ ansprechen möchte, ist die fehlende Dividende. Beim 52-Wochen-Hoch- und Wochentief sehen wir, dass Amazon derzeit sich im oberen Drittel aufhält und nach der Kategorie von Peter Lynch habe ich das Unternehmen in die Kategorie Stalwarts eingestuft. Warum? Weil das ein sehr großes, etabliertes und starkes Unternehmen ist. Und beim Basisjahr, da sehen wir das Jahr 2024. Übrigens, ich mache das immer so, weil ich nach der Philosophie von Warren Buffett gehe, der immer schon erwähnt hat, dass man kurzfristige Schwankungen in den Quartalsberichten ignorieren sollte. Man sollte sich mehr oder weniger auf die Jahresberichte hier beziehen.
und deswegen mache ich das so. Am 5. Februar werden die nächsten Quartalsberichte, also das Q4 2025 hier von Amazon abgeschlossen. Und dann werden wir in Kürze auch einen neuen Jahresbericht bekommen. Dann können wir auch hier die Daten nochmal nachpflegen. Und dann haben wir ein Beta von 1,37. Das bedeutet, dass wir hier mit 37% stärker schwanken wie der Gesamtmarkt. Und dann würde ich sagen, gehen wir jetzt mal rüber zu den 5 letzten Jahren und dann schauen wir uns dort dementsprechend die Wachstumsraten mal an. Jetzt schauen wir uns die vergangenen Jahre hier an. Was hat hier dementsprechend Amazon geliefert? Wir sehen hier ein Umsatzwachstum von 17,68% von 386 Milliarden auf 633 Milliarden. Und ich glaube sogar, wenn ich mich jetzt gerade nicht täusche, dass Amazon den höchsten Umsatz von allen Unternehmen weltweit hat. Da kommt auch ein Unternehmen wie Apple, Nvidia und so weiter nicht dran. Dann haben wir 27% Anstieg beim EBITDA von 48 Milliarden auf 121 Milliarden. Übrigens, ihr könnt es euch hier auf der rechten Seite selber mal anschauen. Die 5 Jahre, 10 Jahre im CAGR, also das Wachstum in den einzelnen Positionen und auch den Medianwert könnt ihr euch hier auch anschauen. Also da könnt ihr euch selber mal überlegen, welche Wachstumsraten wir hier für die nächsten Jahre auch dementsprechend nehmen sollten. Da werdet ihr aber gleich mal ein bisschen überrascht sein. Und zwar, dann haben wir beim Net Income 42%, ging es hier nach oben im Schnitt von 21 Milliarden auf 67 Milliarden. Dann beim EPS sehen wir ein Wachstum von sagenhaften 61% von 1,06 Dollar und 6,33 Dollar. Und da wird sich der eine oder andere fragen, ja, aber Moment einmal, du hast bei den Marktdaten vorhin gesagt, dass wir schon bei über 7 Dollar sind. Ja, das stimmt. Aber durch das, dass wir die vergangenen Daten nehmen, also die alten Geschäftsberichte hernehmen, haben wir einen niedrigeren Wert und das ist natürlich ein Ausgangspunkt für unsere Berechnungen. Somit haben wir ja automatisch hier einen Sicherheitspuffer eingebaut und das ist für uns natürlich, wenn die Berechnung auch dann gut verläuft, dann ist es ein kleiner Pluspunkt für uns. Dann haben wir beim Free Cashflow einen Anstieg von fast 15%, von 25 Milliarden auf 43 Milliarden. Und jetzt kommen wir zu einem Punkt, den ich wirklich Amazon hier wirklich negativ ankreiden muss. Und zwar ist es die Buyback-Rate auf die Free Cashflows. Da sehen wir, dass wir einen Nullerwert in allen Punkten hier haben, bis auf das Jahr 2022. Das ist auch das Jahr, was ich vorhin in der Charttechnik schon angesprochen habe, dass hier Amazon im Bärenmarkt eigene Aktien im großen Stil zurückgekauft hat für 6 Milliarden US-Dollar damals. Aber wenn man sich die Konkurrenz anschaut, wie Apple oder Microsoft zum Beispiel, übrigens zu Microsoft habe ich auch schon ein Fundamentalvideo gedreht, werde ich euch in der Beschreibung mal verlinken und in der Infobox könnt ihr euch gerne mal anschauen. Da muss man sagen, also wenn die Konkurrenz hier stärker agiert, verstehe ich nicht, warum da Amazon einfach nicht hinterherkommt. Und dann sehen wir beim Buchwert einen sehr starken Anstieg von 35%, von 93 Milliarden auf 285 Milliarden. Nächster negativer Punkt ist Shares Outstandings. Und da sehen wir beim 5-Jahres- und 10-Jahres CAGR hinten einen positiven Wert. Und den würde man denken, okay, positiv ist doch gut. Nein, der positive Wert ist für uns Anleger negativ. Und das ist noch viel kritischer wie die Buyback-Rate, denn wir sehen, dass hier die Aktienanzahl steigt von Jahr zu Jahr. Und warum? Weil Amazon erstens keine eigenen Aktien zurückkauft und zweitens, weil sie Mitarbeiter damit belohnen, dass sie denen Mitarbeiteraktien ausgeben. Und das ist für uns natürlich, wenn jetzt der Gewinn ansteigt, aber verteilt werden muss auf eine höhere Anzahl an Aktien, die im Umlauf sind, ja, dann ist natürlich der Gewinn für uns Aktionäre gedämpft. Und da muss ich sagen, handelt in meinen Augen Amazon nicht wirklich im Sinne der Aktionäre. Aber das lasse ich jetzt einfach so stehen. Hätte ich das früher gewusst, wer weiß, ob Amazon dann in meinen Augen
nochmal so eine große Gewichtung in meinem Portfolio bekommen hätte. Ich habe aber damals wirklich die Aktien mehr oder weniger blind gekauft, ohne wirklich sich fundamental mit den Aktien zu beschäftigen. Und jetzt der dritte und letzte negative Punkt ist einfach die fehlende Dividende. Also wenn man sich jetzt anschaut, dass alle anderen großen Tech-Unternehmen mittlerweile eine Dividende ausschütten, dann verstehe ich nicht, warum Amazon hier wirklich keine Dividende ausschütten möchte. Also ich habe jetzt auch vor kurzem zu Google und zu Meta auch ein Fundamentalvideo gedreht, werde ich euch auch gerne mal unter dem Video verlinken. Sogar diese zwei Unternehmen schütten mittlerweile Dividenden aus. Und jetzt würde ich sagen, sind wir mit der Vergangenheit fertig. Jetzt schauen wir in die Zukunft und sehen, was mein Master Key für einen fairen Wert uns ausgibt und welche Wachstumsraten ich für die Zukunft hier prognostiziere. In meinem kombinierten Master Key sehen wir, dass ich für die Bewertung von Aktien drei verschiedene Bewertungsmodelle hier verwende. Einmal die Discounted Cashflow Variante nach der Legende Warren Buffett, einmal die PEG Variante nach der Legende Peter Lynch und die Enterprise Value EBITDA. Und warum mache ich das so? Weil ich mich einfach nicht nur auf ein einziges Bewertungsmodell hier verlassen möchte und somit bekommen wir ein schöneres, geglättetes Bild. Unter den Wahrscheinlichkeiten sehen wir, dass die Discounted Cashflow Variante einfach die höchste Gewichtung in meinem Modell bekommen hat. Und warum ist es so? Weil in meinen Augen einfach die Discounted Cashflow Variante die stärkste Modellierung ist zur Bewertung von Aktien. Und dann sehen wir beim aktuellen Aktienkurs von $238 sind wir im gewichteten Fernwert derzeit bei $232, also 2,3% überbewertet. Und beim kombinierten MOS-Preis, also Margin of Safety Preis, wäre ich bereit, bei $186 noch einmal zuzuschlagen bei Amazon. Also sind wir hier mit 21,8% überbewertet. Aber wir beziehen uns auf das Geschäftsjahr 2025 und somit, wenn wir jetzt aber davon ausgehen, dass jetzt in einer Woche das Geschäftsjahr zu Ende geht, sehen wir, dass wir hier dementsprechend für das 2026 einen Wert von 263 US-Dollar haben und somit im Master Key sehen wir auch, dass ich eine abflachende Wachstumskurve hier anwähle. Warum machen wir das so? Weil so große Unternehmen wie Amazon können in die Zukunft nicht mit derselben Wachstumsrate hier weiter wachsen und deswegen müssen wir hier ein bisschen konservativer an die Sache rangehen. Jetzt würde ich sagen, schauen wir uns noch die Checkbox an und dann kommt das Finale. Zum Abschluss kommen wir jetzt noch einmal zu den letzten Punkten aus meiner Checkbox und da sehen wir wirklich, dass operativ ist Amazon ein absolutes Wachstumsmonster und die Margen und finanzielle Stabilität sind hier top. Da können wir wirklich überall einen grünen Haken dahinter setzen. Aber welches Problem habe ich mit Amazon? Das ist auf jeden Fall hier die Buyback-Rate, die hier negativ anzukreiden ist und auch die fehlende Dividende, die ich vorhin schon angesprochen habe, welche hier noch nicht einmal auf der Liste aufgezählt ist. Dann zusätzlich, was auch negativ ist, ist einfach, dass Amazon jedes Jahr viele Mitarbeiteraktien ausgibt und das dürfen wir einfach als Aktionäre nicht vergessen. In dem Sinne, das ist jetzt mein Ergebnis. Ich würde definitiv auf die Margin of Safety hier abwarten und schauen, dass der Kurs uns wirklich noch gut entgegenkommt, bevor ich hier nochmal investieren würde. Ich bin investiert, aber ich bleibe erst einmal auf der Seitenlinie und wir werden auch schon bald den neuen Geschäftsbericht vorgelegt bekommen und dann werde ich auch Amazon in meinem Tool hier nochmal ausbessern. Das bedeutet, wir werden die Daten einfach aktualisieren und dann werde ich ein neues Video zu Amazon für euch machen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht, hier dabei zu sein, zuzuhören. Vielleicht hat es euch was gebracht in eurer Entscheidung, die Aktie zu kaufen oder erstmal auf der Seitenlinie zu bleiben. In dem Sinne wünsche ich euch eine ruhige restliche Woche und bis zum nächsten Mal, wenn wir eine neue Aktie analysieren. Und dann sage ich ciao, ciao.